König Roget König Roget, eine Oper von Karol Schimanowski. König Roget herrscht über das Inselreich Sizilien. Dort taucht ein geheimnisvoller Hirte auf, der auf Rogets Untertanen einen unheimlichen Einfluss ausübt. Er spricht von Aufbrüchen in die Ferne, von einem neuen Gott und von Freiheit. Bald folgen ihm die Menschen. Und sogar Königin Roxane erliegt den verführerischen Worten des Fremden. König Roget steht bald vor den Trümmern seiner Macht und kann erst spät den Einfluss des Hirten auf sich selbst bannen. Die Oper erzählt mit rauschhaften Klängen von alten und neuen Welten, von Sehnsucht nach Veränderung und vom Fall eines stolzen Herrschers. Musik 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 Untertitelung des ZDF, 2020